Herzlich willkommen aus Naumburg. Den Dom hier in der Stadt, den kennen viele, aber Naumburg hat noch mehr zu bieten. Den kleinsten Straßenbahnbetrieb Deutschlands zum Beispiel. Gerade mal 2,5 Kilometer ist die Strecke lang vom Bahnhof in die Stadt rein. Und es ist ein Glück, dass diese Straßenbahn überhaupt noch rollt, denn nach der Wende ruhte hier erstmal der Verkehr. Und erst seit 10 Jahren ist die Naumburger Straßenbahn wieder täglich sozusagen quietschvergnügt im Einsatz. Und damit hat diese Straßenbahn ein ähnliches Schicksal erlitten wie die Kleinbahnen in der Prignitz. Denn auch in der Prignitz, da ruhte lange Zeit der Verkehr, doch inzwischen, da rollt er wieder, der Pollo. Eine Diesellok aus Babelsberg und 3 Waggons. So macht sich der Pollo auf schmaler Spur auf den Weg. Auf dem Führerstand ist Sven Lieberenz, der Vorsitzende des Prignitzer Kleinbahnmuseums Lindenberg e.V. Als sich der Verein vor 24 Jahren gründete, sollten zunächst nur ein paar Relikte aus der Geschichte der Bahn gezeigt werden. Niemand glaubte daran, dass hier mal wieder Züge fahren würden. Doch Sven Lieberenz erinnert sich, dass dann bei den ehrenamtlichen Mitgliedern eine Eigendynamik entstand. Wir haben hier 93 angefangen. Es ist alles mit einer Steckdose hier auf dem Bahnhof unter freiem Himmel entstanden. Die meisten Fahrzeuge wurden hier bei Wind und Wetter wieder instand gesetzt. Der Lokschuppen selber ist erst 2006 dazugekommen und vorher wurde halt alles wirklich hier unter freiem Himmel wieder aufgebaut. Und da kann man schon stolz auf den Verein sein. Die Prignitz liegt im Nordwesten Brandenburgs. Der Pollo fährt heute wieder auf einer Strecke von 9 Kilometern, vom Bahnhof Lindenberg bis zum Bahnhof Mesendorf. Freunde der Bahn sind zu einer Sonderfahrt gekommen, aus Sachsen. Sie sind selber Schmalspurbahner in Jöstadt im Erzgebirge bei der Pressnitztalbahn. Das ist einfach ein schönes Flair hier, die gute alte Eisenbahn, die Bimmelbahn. Also wir versuchen ja die Museumsbahn im Stil der 1960er Jahre darzustellen. Und das ist in der Region dadurch, dass natürlich hier Einwohnerschwund und Bebauung nicht so ist wie in Städtenähe, relativ gering. Und deswegen ist das hier halt wirklich noch so ländlich, sehr ländlich. So wie es auf den alten Bildern war und genau so ist es hier noch und das ist eigentlich das Schöne. Früher war Lindenberg Knotenpunkt eines 120 Kilometer langen Kleinbahnnetzes. Die Bahn fuhr mit Dampf. Heute gibt es keine betriebsfähige Dampflok mehr, aber die Freunde von der Pressnitztalbahn. Und die schleppen per Tieflader jedes Jahr eine hierhin. Für Thomas Brandt der Höhepunkt des Jahres. Wenn wir dann eine Dampflok da haben aus Jöstadt, dann ist es natürlich nochmal eine ganz große Herausforderung. Das erinnert mich auch an meine Kindheit. Also ich bin ja groß geworden noch mit Dampflok-Regelbetrieb. Also von der Warte her ist es auch ein bisschen Nostalgie, die auch mit eine Rolle spielt. Im Mai sind Dampfloktage beim Pollo. So sah es im vergangenen Jahr aus. Für dieses Jahr plant Mario Wolf von der Pressnitztalbahn schon voraus. Dieses Jahr dürfen wir wieder eine Dampflok hierher fahren als Leihgabe und freuen uns natürlich auch, dass die hier so gut angenommen wird. Man guckt sich voneinander was ab, wie man Wagen aufarbeitet, wie man eine Lok bedient oder sowas. Und das hilft dann schon. Und ich glaube, das ist für beide Vereine ein großer Gewinn. Sachsen und Brandenburger helfen sich, so einfach ist es. Aber woher kommt eigentlich der Name Pollo? Das weiß Sven Lieberenz. Bei der Eröffnung damals war der Förster anwesend mit seinem Hund Pollo. Bei der Anfahrt des Zuges erschreckte sich der Hund und rannte weg, beziehungsweise wohl hinterher. So genau weiß das heute gar keiner mehr. Und der Förster rief Pollo, Pollo. Und alle dachten, so hieß die Bahn. Und so ist es bis heute im Volksmund so geblieben, der Pollo halt. Die Prignitzer freuen sich, dass so viele ihren Pollo kennenlernen wollen. An rund 25 Tagen ist er bis in den Dezember unterwegs. An den beiden letzten Wochenenden im Mai und an Himmelfahrt dampft es in der Prignitz. Wir sind immer noch
unterwegs durch Naumburg mit der Retro-Straßenbahn und hier ist wirklich alles originalgetreu restauriert worden. Die Naumburger, die nennen ihre Straßenbahn hier übrigens liebevoll wilde Zicke. Und warum das so ist, ja, da gibt es zwei Theorien. Zum einen, weil die damals noch dampfbetriebene Straßenbahn immer so gefaucht hat und zum anderen, und das wird wahrscheinlich eher stimmen, weil aufgrund der schlechten Schienen die Fahrgäste immer so hin und her geruckelt wurden. Also, welche Theorie auch immer stimmt, eines steht fest, in Naumburg, da stand die größte Modellbahn der DDR und die gibt es immer noch bei Michael Schulze. Wer mit dieser Modellbahn spielt, der hat die Qual der Wahl. Über 40 verschiedene Züge gibt es hier. 12 davon können gleichzeitig über die Gleise rollen. Darauf ist der Naumburger Michael Schulze besonders stolz. Vor 4 Jahrzehnten hat der Glasermeister mit dem Aufbau seines Schmuckstückes begonnen und damals nebenbei noch Zeit für die Familiengründung gefunden. Die Anlage habe ich aufgebaut, da wurden die Kinder geboren oder gezeugt, wie man es nennen will. Und ich habe mich abends mit der Eisenbahn beschäftigt und die Frau hat sich mit den Kindern beschäftigt. Doch es steckt natürlich nicht nur viel Zeit in dieser Bahn, auch jede Menge Geld. Also ich habe es immer durch zusätzliche Arbeit finanziert. Also es ist nicht vom Haushaltsgeld oder sonst was abgeknipst, also durch zusätzliche Arbeit. Und als Handwerker hat man natürlich dann auch mehr Möglichkeiten, als wie wenn man jetzt einen Büroshop hat oder sonst was. Michael Schulze baut und bastelt bis heute mindestens 1 Stunde pro Tag an der Anlage. In den Anfangsjahren waren es sogar noch mehr. Lohn der Anstrengung? 1983 bestätigte das DDR-Fernsehen dem Mann aus Sachsen-Anhalt, dass seine Modellbahn die größte der gesamten Republik ist. Während die DDR längst aufs Abstellgleis der Geschichte gerollt ist, herrscht auf der Anlage bis heute reger Verkehr. Die Kinder haben inzwischen selber Kinder und so schauen mittlerweile 3 Generationen zu, wenn Opa Michael zur Fahrstunde einlädt. Sohn Mike geht dem Vater beim Hobby zur Hand und steuert als Kleinserienhersteller die Fahrzeuge links und rechts der Gleise bei. Demnächst wird auf ihn noch mehr Arbeit zukommen. Denn sein Vater hat ein neues Projekt angeschoben. In einer alten Fabrikhalle will er mit ein paar Mitstreitern die Saaletalbahn rund um Naumburg nachbauen. Und das auf nicht weniger als 800 Quadratmetern. Damit wird die neue Anlage mehr als 20 Mal so groß wie die einst größte Modellbahn der DDR. Zumindest die Rudelsburg hat ihren Platz schon gefunden. Nebenan lässt Sohn Mike Schulze weitere Häuser wachsen. Wir haben hier den Ort Saaleck. An diesem Foto haben wir uns orientiert und wir sehen hier ganz prägnant Burg Saaleck mit den 2 Türmen. Diese kleine Villa, die wir hier sehen, ein sehr schönes Wohnhaus und das sogenannte Architektenhaus. Den ganzen Sommer wird nun fleißig weitergebaut. Damit im Dezember die Züge hier erstmals durch blühende Landschaften rollen. Zur geplanten Eröffnungsausstellung. Die Besonderheit der Naumburger Straßenbahn war, sie war eine Ringstraßenbahn. Seit 1914 war sie auf einem ungefähr 5 Kilometer langen Ring durch die Innenstadt unterwegs. Heute ist das Ganze keine Ringstraßenbahn mehr und das hat Konsequenzen. Deswegen muss nämlich immer an den Endhaltestellen der Beiwagen mühsam umgehängt werden. Und das ist ein relativ großer Aufwand. Deswegen gibt es das auch nicht jeden Tag zu erleben, sondern nur an besonderen Tagen. Und wir möchten Ihnen jetzt eine besondere Lok vorstellen. Eine Lok, die zwar aus der DDR stammt, aber später auch im Westen die Gleise eroberte. Das ist eine der seltenen Erfolgsgeschichten made in GDR, obwohl diese E-Lok anfangs zwischen Flensburg und Garmisch zunächst spöttisch als Trabi-Lok abgetan wurde. Kantig, kastig, kein bisschen windschnittig. Wie ein Trabi eben. Die Lok 143, so wie sie seit mehr als 30 Jahren unterwegs ist. Lokführer Bodo Notzke fühlt sich hier auf dem Führerstand trotzdem wie in seinem Wohnzimmer. Ich fahre gerne mit und ja, weil es auch so ein bisschen Historie ist. Also ja, man ist damit auch ein bisschen groß geworden, sag ich mal. Jetzt war sie lange Zeit weg gewesen, jetzt ist sie wieder da. Nämlich im Bahnbetriebswerk Sedin in der Nähe von Potsdam.
Axel Belling, Meister bei der Instandhaltung, hat miterlebt, dass die Lok viel rumgekommen ist. Da hat sie dann im Prinzip, sag ich mal, die gesamte Bundesrepublik erobert. Und man sieht dann eben Baden-Württemberg, also eine Lok, die deutschlandweit unterwegs ist. Und jetzt aber hier wieder gebraucht und jetzt zurück in der Heimat ist. Aktuell vor Güterzügen unterwegs und in Hennigsdorf in Brandenburg wurde sie gebaut. Rund 650 Stück. Die vielseitige Elektrolok sollte eine große Zukunft in der DDR haben. Hier 1988 im S-Bahn-Verkehr in Halle. Doch dann kam alles anders. Es kam die Wende und die Bundesbahn streckte die Hand aus. Da wurden dringend Loks benötigt, die ja dann aufgrund Streckenschließungen, Rückgang des Verkehrs in der DDR oder ehemaligen Gebiet der DDR freigesetzt werden konnten. Und plötzlich war die Brandenburgerin in ganz Deutschland zu Hause, wie hier im Schwarzwald. Aufgrund ihrer Herkunft und da sie nicht gerade ein Designwunder war, hatte sie schnell ihre Spitznamen weg. Stasi-Container habe ich mal gehört, Trabilok, ja, also verschieden. Natürlich Vorurteile, wenn was neu ist, wird es immer geben. Doch die Trabilok wusste durch Leistung zu überzeugen. Die Hennigsdorfer hatten technisch einen Hit gelandet, dem Weststandard mindestens ebenbürtig. Die Lok war über die Jahre vor S-Bahnen nicht mehr wegzudenken, überall unterwegs und längst anerkannt. Na, ist vielleicht auch schon ein gewisser Kult, ja, was man sagen könnte. Es ist ein gewisser Klotz, ja, der da ist, aber sie bringt halt ihre Leistung. Dabei ist der Blick ins Innere wie eine Rückschau in eine graue Vorzeit. Auch das Cockpit offenbart den Zeitgeist der 80er Jahre. Aber die Technik ist einfach nicht kaputt zu kriegen. Jetzt will ich die Aufrüstautomatik nehmen, um das Triebfahrzeug aufzurüsten. Damit der Stromabnehmer hat gehoben. Bodo Notzke bereitet den nächsten Einsatz bei der Deutschen Bahn vor. Mehr als 200 Loks der Baureihe fahren noch. Inzwischen auch bei vielen Privatbahnen. Ganz in Weiß, in blauer Farbe oder so wie sie 1982 als Prototyp auf der Leipziger Messe vorgestellt wurde, als weißer Schwan. Der schönste Anstrich ändert aber nichts daran, dass ihre Zeit bald zu Ende gehen wird. Wehmut. Sie hat mich ja ein Leben lang irgendwo begleitet. Ja, und ja, wenn ich dann in Rente bin, ist sie auch im Ruhestand. Viele sind aber überzeugt. Ähnlich wie der Trabi wird auch die 143 nie ganz verschwinden. Andreas Blehn ist einer der Geschäftsführer der Naumburger Straßenbahn. Herr Blehn, in welchem Wagen sind wir denn zurzeit gerade unterwegs? Wir sind in einem Gotha-Wagen, also 60er Jahren hier unterwegs. Und das war so typisch für die DDR-Zeit. Sie kennen ja die Straßenbahn noch aus Kindertagen, ne? Ich bin gebürtiger Naumburger, kenne sie als kleines Kind schon, als sie rumpelte und schaukelte durch die Stadt. Und das fand ich faszinierend. Deshalb bin ich fast täglich mehrmals damit gefahren. Was hat denn der Fahrschein damals gekostet? 10 Pfennige. Also es war preiswert und die Straßenbahner kannten uns und es war kein Problem. Wir konnten dann auch manchmal eine Runde länger drinnen sitzen bleiben. Da hat dann eigentlich keiner mehr gefragt. Das war die gute alte Zeit der Naumburger Straßenbahn. Nach der Wende war da nicht so eine gute Zeit, da wurde der Verkehr erstmal eingestellt. Haben Sie damals als Naumburger gedacht, das könnte es eigentlich für immer gewesen sein? Es war absehbar und wir haben gesagt, wir müssen da was tun. Die Straßenbahn darf nicht eingestellt werden, das ist ein Wahrzeichen der Stadt. Und wir konnten uns gar nicht vorstellen, dass Naumburg keine Straßenbahn mehr hat, weil das war ja unsere Freizeitbeschäftigung. Und wie kam es dann letztlich zur Wiederbelebung? Also 1991 wurde der Betrieb tatsächlich eingestellt. Da haben wir erstmal den Verein gegründet, später sogar die Naumburger Straßenbahn GmbH als Betrieb und haben mit einem tageweisen Betrieb auf 300 Metern begonnen. Manche haben es belächelt und manche fanden es klasse, haben gesagt, die packen das an, die schaffen das. Und Stück für Stück haben wir dann die Strecke erweitert, bis es dann irgendwann wieder bis zum Bahnhof ging. Seit 10 Jahren fährt die Bahn nun täglich sogar im Linienverkehr und in diesem Jahr wird die Strecke sogar um 450 Meter erweitert. Von einer Erweiterung, da träumen auch die Mitglieder des Modelleisenbahnclubs Rechenberg-Bienenmühle, denn die suchen ganz dringend neue, größere Räume, weil ihnen zurzeit nämlich der Platz fehlt, um alle ihre Schätze überhaupt zu zeigen. Meine Damen und Herren, am Bahnsteig 5 zum Personenzug nach Holzhau. Bitte steigen Sie ein.
Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrt des Zuges. Eine Bahnhofsdurchsage wie anno dazumal. Und dazu die entsprechende Technik. In Rechenberg-Bienenmühle gehen den Besuchern Augen und Ohren über. Zur Freude von Clubchef Rolf Kluge. Das ist ein Fahrkartendrucker der Deutschen Reichsbahn. So hat er auf kleineren Bahnhöfen überall in der DDR eigentlich gestanden. Funktioniert hat er, indem da aus dem großen Walzenschrank, wo die ganzen Walzen da, ist ein Walzendrucker, gesteckt haben, rausgenommen für den Zielbahnhof, reingesteckt, eingeschalten und dann kommt unten hier die Fahrkarte raus. Die Zeiten für den Modellbahnclub hoch oben im Erzgebirge waren freilich schon mal rosiger. Früher befand sich das Clubdomizil im benachbarten Neuhausen. Die Fotos der Chronik belegen, dass es dort nicht nur für eine riesige H0-Anlage Platz gab, sondern auch für ein komplettes Eisenbahnbetriebsfeld, das die Modellbahner vor der Verschrottung retten konnten. Doch vor 10 Jahren wurden ihnen die alten Räume gekündigt, das Betriebsfeld musste eingemottet werden. In den neuen Räumen geht es beengter zu. Nur wenige technische Zeugen der Eisenbahngeschichte können gezeigt werden. Der Fernschreiber zum Beispiel. Damit wurden bei der Reichsbahn einst Nachrichten übermittelt. Hans-Peter Dörrband hat das ratternde Ungetüm wieder in Gang gebracht. 7 Jahre lang gab es im Club keine Ausstellung. Erst im Advent 2015 öffneten sich die Türen in Rechenberg-Bienenmühle wieder für Besucher. Gabriele Preisler erinnert sich. Wir haben an für sich nie daran gezweifelt, dass es dazu kommen wird. Nur der Schritt zu einer Eröffnung, zu einer Weihnachtsausstellung, das war am Anfang schwierig, denn in Neuhausen hatten wir eine schöne große Anlage und die war wirklich nahezu fast, ich will nicht sagen perfekt, aber sehr gut gestaltet. Und hier hatten wir wieder bei Null angefangen. Bis heute müssen die Modellbahner kleinere Brötchen als früher backen. Die wichtigste Bahn im Club ist gegenwärtig diese nostalgische Heimanlage aus den 60er Jahren. Ein Privatmann hat sie Rolf Kluge und seinen Mitstreitern geschenkt, weil die eigenen Kinder und Enkel kein Interesse daran hatten. Eine Win-Win-Situation, wie es so schön heißt. Der Hobbybastler wusste sein Werk in guten Händen. Die Modellbahner hatten eine Anlage, die ideal in ihre neuen Räume passte. Trotzdem ist Rolf Kluge längst wieder auf der Suche nach neuen Räumlichkeiten für seinen Club. Vor allem größer sollen sie sein. Der 68-Jährige hat einen Wunsch. Er möchte das derzeit eingelagerte Betriebsfeld unbedingt wieder aufbauen. Ich hoffe, dass ich noch ein paar Jahre mitmachen darf man sagen in meinem Alter. Und ich hoffe, dass wir das noch mal in Betrieb sehen können, zumindest ich. Und bis es soweit ist, wird die Vergangenheit in Rechenberg-Bienenmühle eben auf andere Weise wieder lebendig. Meine Damen und Herren, Ihre nächsten Anschlüsse zum Personenzug nach Karl-Marx-Stadt am Bahnsteig 1, zum Personenzug nach Dresden Hauptbahnhof am Gleis 2. So, hier stehen sie, die gesammelten Schätze der Naumburger Straßenbahn. Und eines ist sicher, wenn Sie hier mit der Straßenbahn unterwegs sind, dann werden Sie mit Sicherheit in einem historischen Wagen sitzen. Zum Beispiel in diesem hier. Seit 1957 hat der Gotha-Wagen viele Stadtbilder zu DDR-Zeiten geprägt. Und in Naumburg tut er es ja heute noch, vor allem akustisch. Nicht wahr, Robby? Ja, vielleicht erinnert sich der eine oder andere ja noch, wie es damals klang, wenn die Straßenbahn ausnahmsweise mal rückwärts fuhr. Oder hier an die Warnglocke. Oder an dieses bekannte Geräusch. Wesentlich moderner geht es in Halle zu, denn dort entsteht derzeit eine der modernsten Zugbildungsanlagen Europas. Früher hat man dazu Rangierbahnhof gesagt, aber mit dem guten alten Rangieren hat das dort kaum mehr was zu tun. Die ersten Waggons, die auf der neuen Zugbildungsanlage in Halle rollen. Testbetrieb. Hier wird durchgespielt, was passiert, wenn ein Waggon nicht ganz bis an den Zug rollt. Schwerläufer heißt er in der Fachsprache. Ein Transportschlitten schiebt den Waggon computergesteuert an die richtige Stelle. Bauüberwacher Ronald Kaiser hat die Arbeiten an der Anlage von Anfang an begleitet. Alles ist im Zeitplan. Theoretisch gesehen könnten wir hier eigentlich bei Tageslicht schon den Güterzugverkehr bzw. die Zusammenstellung der Güterzüge schon aufnehmen.
Die Zugbildungsanlage funktioniert im Testbetrieb bereits. Es fehlt nur noch die Beleuchtung. Die sogenannte Gleisharfe mit 36 Richtungsgleisen steht. Vor 4 Jahren haben die Arbeiten zwischen Berliner Brücke und Hauptbahnhof Halle begonnen. Rund 200 Millionen Euro investiert die Bahn in die neue Anlage. So wird der Betrieb aussehen, wenn alles fertig ist. Ein Güterzug fährt von Norden nach Halle ein. Die Wagen werden getrennt, eine Schiebelok stößt sie über den Ablaufberg. Computergestützt stellen sich die Weichen und Bremsen im Gleisbett. Waggons mit dem gleichen Ziel werden so in den Richtungsgleisen zu 9 Zügen zusammengestellt. In Spitzenzeiten 120 Waggons pro Stunde. Überwacht aus der Bedienkanzel. Die ist bereits eingerichtet. Projektleiter Thomas Herr schaut sich im neuen Herzstück der Zugbildungsanlage um. Wir stehen jetzt hier im sogenannten Stellwerk HA bei uns in der Fachsprache und da sitzen tatsächlich dann 3 Bergmeisterinnen, Bergmeister und überwachen den vollautomatischen Ablaufbetrieb der Zugbildungsanlage. Ja, am Ende ist es immer noch ein Rangierbahnhof, wie es mal war. Natürlich hat er mit dem ursprünglichen nichts mehr zu tun. Stimmt, denn früher war die Arbeit auf dem Rangierbahnhof ein echter Knochenjob. Unter Einsatz des Lebens. Szenen aus den 50er Jahren. Gleis 1. Die Arbeit zwischen Schwellen und Schienen ist verantwortungsvoll und gefährlich. Sie erfordert dauernd äußerste Anspannung. Gleis 7. Kein Grund also, einer Eisenbahnromantik nachzuhängen. Wenn die Arbeit hier aufgenommen wird, beginnt auch in Halle ein neues Zeitalter im Güterzugbetrieb. Mit der Inbetriebnahme der Zugbildungsanlage werden wir eine der modernsten Anlagen in Europa haben und werden dann im Osten der Republik es tatsächlich haben, dass wir den gesamten Güterverkehr hier über Halle abwickeln. Mit Kaiser, der aus Halle stammt, ein wichtiges Datum. Der Güterbahnhof hat fast 25 Jahre brach gelegen. Ich denke mal, die Stadt Halle kann schon ein bisschen stolz sein, so eine Anlage wieder in ihren Herzen zu haben. Ist schon ein Stückchen Geschichte, was man hier mitschreiben konnte. Vor allem der Warenverkehr nach Osteuropa kann bald über Halle laufen. Möglichkeiten, die mit Lkw verstopften Autobahnen zu entlasten, dank 42 Kilometer neuen Gleisen mitten in der Saalestadt. Obwohl in Naumburg alle Straßenbahnen historisch sind, ist er das Prunkstück. Der Triebwagen Nummer 17, gebaut vor ungefähr 90 Jahren in Halle. Und das war damals eine andere Zeit, denn der Eingang dieses Triebwagens ist gerade mal 59 cm breit. Das heißt, mit einem Kinderwagen konnten Sie hier gar nicht einsteigen. Außerdem sollten Sie gut zu Fuß sein, wenn Sie diesen Wagen hier einsteigen wollen. Denn bequeme Niederflureinstiege, die gab es früher natürlich noch nicht. Hier muss man noch richtig Treppen steigen. Ja, und so ganz bequem hat man es hier natürlich auf diesen Holzbänken auch nicht. Polster findet man hier keine, aber dafür ist dieser Wagen einfach unglaublich schön. Auch dank Ihnen, Carsten Trans. Sie sind ehrenamtlicher Straßenbahnfahrer. Seit 1996 ehrenamtlich, genau. Haben Sie denn diese Zeit der Restauration komplett miterlebt? Das ging ja nicht von gestern auf heute, ne? Genau, das hat 25 Jahre gedauert insgesamt. 10 Jahre davon haben wir nur das Geld gesammelt, Spendengelder und ja. In der Zeit, wie viel Geld konnten Sie da sammeln? Also wir konnten insgesamt 20.000 € sammeln und das Fahrzeug insgesamt hat 280.000 bis jetzt gekostet. Seit wann fährt er denn eigentlich wieder? Also wir haben den Naumburgern und Gästen eine Freude gemacht. Am 24.12.2016 ist er das erste Mal gefahren, den ganzen Tag auf Linie und der ist auch sehr gut angenommen worden. Aber man muss ganz ehrlich dazu sagen, er fährt natürlich nicht jeden Tag, dieser Triebwagen Nummer 17. Aber wir zwei, wir werden noch in den Genuss einer Fahrt mit diesem nostalgischen Wagen heute kommen. Aber vorher kommen Sie erst mal in den Genuss einer Modelleisenbahn, die auch sehr nostalgisch daherkommt, bei der aber ohne Hightech gar nichts läuft. Selbstfahrende Lkw auf Modelleisenbahnen, die gibt es öfter. Aber Lastwagen, die ihre Fracht automatisch zu Güterwagen bringen und dort auch noch verladen, die gibt es nur in Ehrenfriedersdorf.
Der alte Bahnhof ihrer kleinen Stadt steht im Mittelpunkt der Anlage von Siegfried Seidel und Jochen Klinger. Der kann sich gut an die Bedeutung der Bahn in seinen Kindertagen erinnern. Wir sind ständig damit gefahren, also dann zu meinen Großeltern, die in Jansbach wohnten, und so wurde dann an Feiertagen oder zu irgendwelchen Anlässen wurde dann mit dem Zug nach Jansbach gefahren. Ob die privaten Karnickelställe der Reichsbahner, die einst im Bahnhof lebten, oder den einarmigen kriegsversehrten Kutscher Norik. All das gab es im Ehrenfriedersdorf der 60er Jahre tatsächlich. Und all das haben die beiden Modellbahner im Maßstab 1:87 nachgebaut. Immer mit dem liebevollen Blick fürs Detail, immer auf der Suche nach Perfektion. Um das Projekt nicht ausufern zu lassen, haben sich Jochen Klinger und sein Hobbyfreund etwas einfallen lassen. Und da haben wir gesagt, wir nehmen nur das Bahnhofsgelände. Auch die Kleingärten hier gehören zum Bahnhofsgelände, die sind, wie das hier bei der Reichsbahn einmal üblich war, an hier den Mitarbeitern vermietet worden, und die haben sich die Gärten eingerichtet. Sie funktioniert im Modell vollautomatisch. Die Kipper, hier ein Skoda, fahren mit ihrem Split auf einer Rampe unmittelbar an die Güterwaggons heran und kippen ihre Ladung ab. Beim großen Vorbild ging diese Rampe 1956 in Betrieb. Als junger Mann hat Siegfried Seidel das Geschehen am Bahnhof aufmerksam verfolgt. Weil zur damaligen Zeit die Waggons sehr knapp waren, die Güterwaggons, wurde natürlich dann das meistens aufs Wochenende konzentriert, sodass die Hauptbeladung der Waggons sonnabends und sonntags durchgeführt wurde. Da waren also die Splitfahrzeuge dann Tag und Nacht unterwegs und haben hier die Waggons beladen. Um die Splitverladung technisch perfekt umzusetzen, mussten beide Erbauer viele Stunden grübeln, basteln und auch immer wieder verwerfen. Vor allem der Umbau der kleinen Lkw in echte Kipper stellte für Siegfried Seidel eine große Herausforderung dar. Er hat sie gemeistert. Zum einen ist hier zwischen Fahrerhaus und Pritsche eine Rudermaschine eingebaut. Das ist ein kleines schwarzes Teil, welches die eigentliche Kippbewegung ausführt. Die wird über Fernsteuersender inszeniert. Und dann ist noch eine spezielle Kinematik eingebaut. Wenn also diese Pritsche angekippt wird, dann öffnet sich auch die Seitenklappe und geht auch wieder zurück. Untergebracht ist die einmalige Hightech-Anlage im Rathaus von Ehrenfriedersdorf. Dort kann sie nach Voranmeldung besichtigt werden. Dabei werden die Besucher entdecken, dass nicht nur die Beladung des kleinen Zugs automatisch erfolgt. Auch für die Entladung haben die beiden Tüftler eine grandiose Lösung gefunden. Sie haben unter ihrer Anlage einen sogenannten Kreisel- oder Rotationskipper eingebaut. Damit wird der komplette Zug einfach eingespannt, herumgedreht und dabei ausgeleert. Anschließend kann das ganze Schauspiel wieder von vorn beginnen. Unsere Reise mit der Naumburger Straßenbahn geht jetzt zu Ende. Sie können aber, wenn Sie mögen, hier täglich einsteigen, und das sogar im 30-Minuten-Takt. Und auch wenn der wunderschön restaurierte Triebwagen Nummer 17 nicht jeden Tag im Einsatz ist, eines lohnt in Naumburg immer, und zwar ein Besuch im Straßenbahndepot. Ja, dort gibt es jeden Samstag 14:15 Uhr eine Führung. Viel Spaß dabei. Wir sagen Tschüss, bis zum nächsten Mal. Tschüss.